Ich muss ganz dringend aufs Klo, doch irgendwie macht mir das Angst. Der Flur ist dunkel und still, alles klingt plötzlich so seltsam laut. Ich höre ein Ploppen und Gluckern, das macht mein Herz ganz schwer. Doch als ich näher hingehe, ist nur der Wind im Badezimmer. Ich atme tief ein, mache Licht, der Schatten sieht gar nicht so wild aus. Was ich für ein Monster hielt, war nur das Handtuch auf dem Stuhl. Ich öffne die Tür ganz langsam, mein Herz klopft wie verrückt. Doch statt einem gruseligen Wesen sitzt da nur die Shampooflasche schief. Ich schau unters Waschbecken, hör ein Brummen, so tief und dumpf. Aber das Monster ist bloß der alte wackelige Lüfter im Bad. Jetzt fang ich leise an zu lachen, so schlimm ist es gar nicht mehr. Die Toilette blubbert einfach und ich bin mutig, jedes Mal mehr.